Ja, oder? Komm mal ran hier, Bray. Hä? Komm mal ran hier, sag ich. Ja, was geht ab, Jungs? Ich dachte, ich wollte mit Zahid reden, aber der ist nicht erreichbar. Ja, ich rede mit denen. Ich bin stellvertretender Leiter des FIBs. Okay, so. Ja, was geht ab? Sie sind jetzt hier in Untersuchungshaft, ne? Das ist richtig, ja. Ich werde es jetzt freilassen. Okay. Wie kommt der Sinneswandel? Ich weiß nicht, was für Leichen da hinten verscharrt werden, aber die Person, die wir gesucht haben, war es auf jeden Fall nicht. Somit haben wir nichts gegen sie in die Hand. Und sie werden freigelassen. Okay. Ja, gut dann. Glück für uns, Glück für sie. Ja, zu Recht, sag ich mal, hä? Ich meine, ich habe ja auch nicht gerne ohne Grund übernachtet. Dann kommen wir jetzt mal raus. Yo, Bro, I'm out of here. Warte, was? Yeah, yeah, holt ihr mich ab? Alter, Bruder, ich bin sofort auf dem Weg, ey. Police Department, Bro. Bruder, ist 3 Minuten, Alter. Yo, bis gleich, Mann. Weg, holy shit. Bis gleich, Bro. Yo, bis gleich, Mann. Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad, cause I'm brown. Got a nigga shedding tears, reminiscing on my past fears. Cause shit was hectic on me last year. It appears that I've been marked for death. My heartless breath, the underlying cause of my arrest. My life is stress. What up, Patchy? Yo, what up? Wie geht's dir? Gerade ganz gut. Wie hast du denn was in deinen Anzug gelassen? Weiß ich nicht, wahrscheinlich beim Kleidungsladen, also. Wie kommt's jetzt wieder? Back to the roots, oder? Ganz, ich brauche keinen Anzug. Ich habe den getragen, weil ich einen Job hatte und weil ich Geld brauchte. Das hat sich erledigt und deswegen trage ich keinen Anzug. Hat Gott dich schon aufgeklärt, dass wir gestern oben waren und alles auseinandergenommen haben? Mach die Maske ab. Ach, JK, Bruder, wie du aussiehst. Ist das nicht zu eng, Bruder? Ja? Willst du nicht sagen, ne? Ist nicht zu eng, oder? Nein, ich nicht, Mann. Okay, verstehe, Bruder. Dem sieht fresh aus. Besser als mit einem Fake-OG zusammen zu sein. Warte. Fake-OG. Bruder, wer trägt immer noch die Flag, Bruder? Wer trägt immer noch die Flag? Du trägst auch noch die Flag. Guck mal, wie du aussiehst, Bruder. Komm zu meinem Auto. Nein, du bleibst hier, Motherfucker. Du bleibst hier. Ich schwör's dir. Ihr bleibt hier, Mann. Du bist genauso ein Affe wie die anderen, Digga. Deswegen ist dein Wort nix hier. Bist du behindert, Alter? Ich verstehe. Bastard, Alter. Was hier abgeht, Bruder? Du chillst mit einer fucking Snitch, Alter. Digga, weißt du... Ich rede nicht so viel mit dem. Du redest nicht, ist doch dein Bruder. Ja, aber ich... Das heißt ja nicht, dass ich mich ständig mit dem unterhalten muss. Ja, aber für deinen Bruder schluckst du ja, denk ich mal, genauso und nimmst das in Kauf, was der so anrichtet oder was du anrichtest oder eine Y oder ein JK, ja? Ja, right, wenn was Y oder JK anrichten oder was gut anrichtet, ja, bitte. Sag mal den Namen. Also im Prinzip, alle chillen da ab und zu mal. Was heißt alle? Erzähl mal die Namen, auf also, jeden einzelnen Namen. Ja, TK, Dax, Bang. Ja, vielleicht richtest du den mal aus, dass... Wie gesagt, ich habe gesagt, wir lassen die Füße stillhalten und wenn nichts mehr von denen kommt, ist ja alles cool. Sie hat mich wieder angelogen, mal gucken, wie das weitergeht. Und ich habe ihm auch gesagt, der soll euch da keinen Schutz mehr gewinnen, weil der da genauso viel mitbluten wird, weil das euer Ding ist, wie er hier heile rauskommt.
Und sich nicht 24-7 hinter der Scheiße da verkriechen und ein Burrito vor die Tür stellen wie so kleine Pussys. Ich verkriech mich nirgendwo. Nicht du, aber vielleicht die anderen, ne? Das kannst du denn gerne ausrichten, weil du bist so, ich sag immer mal, du bist so ein Sprachrohr jetzt von uns zu denen, ne? Ja, ist gerade im Moment und das kannst du gerne, ja, ich sag immer mal, ausrichten. Right. Digga, weißt du, was ich nicht verstehe, Digga? Du weißt, dass Y geredet hat, gesungen hat wie ein Vogel, ha? Weißt du, warum, keine Ahnung, Digga, warum kann die überhaupt noch mit euch chillen oder so ein Shit? Weil die uns nicht zurückgelassen hat. Willst du mich und verarschen, das ist, Digga? Das ist eine Cop-Snitch, die würde genauso über euch reden, das weißt du, ne? Was macht man denn mit Snitches, Bruder? Ja, ganz ehrlich, Bruder. Warum sagst du? Du weißt es doch. Ja, ich will es hören. Ja, Cop-Snitches liegt man um. Snitches get Snitches. So sieht's aus, aber, Patchy. Wir sind nicht mehr die OCs, das wisst ihr selber. Bist du Baller? Right, ich kommst Baller. Du von der Street? Ja. Wieso handelst du nicht danach? Wieso lebst du nicht danach? So viel zu deinen Roots. Ich nicht das Recht habe, irgendwen zu bloodouten oder zu abzustechen. Also Patchy. Ganz ehrlich, Mann, ja, ich stehe für die, weil das ist immer noch meine Familie, right? Und ich kann jedes Wort, was du sagst, nachvollziehen. Aber komisch, dass das dann noch deine Familie ist, da oben. Weißt du, was nämlich eine Familie macht? Du stehst nicht nur hinter deiner Familie, Patchy. Ich sollte genauso hinter dir stehen und das macht sie nicht. Right, aber die sind mir geblieben. Das sind die letzten, die mir geblieben sind. Ja, und ich laufe lieber alleine rum und weiß es nicht. Ich baue mir meinen eigenen Scheiß auf und lieber ehrlich zu mir selber, anstatt Leute, die mich jederzeit verraten würden. Keine Ahnung, Eis. Feel free to go. Show me love, niggas give me props. Forever hot, cause it don't stop on my block. Now shit is constantly hot on my block. It never fails to be gunshots. Can't explain the mother's pain when a son drops. Black males living in hell when will we prevail. Yo, was geht? Ja, was geht ab, Jack? Ich hab schon versucht zu erreichen, aber ich muss kurz auflegen. Ich hab gehört, du hast irgendwie Haze und Metalcore eingepackt und es war deren Blood-Out oder so. Keine Ahnung, was mit dem Blood-Out ist, Jack, ey. Wie kommt's denn auf einmal, dass ihr Ruhe haben wollt oder euer Ding machen wollt und keinen Stress haben wollt? Wie kommt denn auf einmal der Sinneswandel? Wir wollten doch euren Weg gehen. Wir wollten nur unseren Weg gehen, genau, bis ihr dann angefangen habt, Stress zu schieben, JK. Stress zu schieben? Wir habt doch immer Stress gesucht. Was haben wir denn gesucht, JK? GDK ist runtergegangen, die Grove hat darum erzählt, der will uns umbringen. Dann hat Dex genauso Scheiße erzählt, dann hat's bei dir und bei Wire auch angefangen. Ja, und dann, wir lassen uns halt nicht alles gefallen, Jackie, aber ich finde es schön, dass du das mittlerweile einsiehst, dass du mittlerweile genau das gleiche Mindset hast wie ich, dass ich keinen Bock auf den Scheiß habe, weil das war eigentlich das Ding, was Lim und ich euch gesagt hatten. Ihr geht euren Weg, wir gehen unseren Weg und jeder macht sein Ding. Aber wieso kommst du jetzt erst zu dem Entschluss? Mussten die ganzen Drive-Bys erst sein, damit irgendwie der Entschluss kommt? Was für Drive-Bys? Ja, unsere, auf euch. Ich habe nichts mitgekriegt. Ja, du hast nichts mitbekommen. Ja, aber deine Leute, die alle den gleichen Wecker haben, Jackie. Den gleichen Wecker wie ihr, Busch, oder wie? Nö. Nee. Ich glaube, hätten wir den gleichen Wecker als Maddock und Haze nicht einpacken können, ne? Schlaumeier. Wie gesagt, wollt ihr Ruhe haben, weil ihr keinen Stress mehr, dann ist alles in Ordnung. Das ist gegessen erstmal. Gegessen. Alles klar, dann hört ihr nichts mehr von uns erstmal und wir nichts mehr von euch, okay? Und zieht Purple aus. Hey, jetzt soll ich doch Purple aus? Wieso soll ich jetzt Purple aussehen? Ich bin ein Baller, hä? Du bist kein Baller. Schon lange nicht mehr. Okay. Ja gut, dann, wie gesagt. Alles klar, Jake. So. Wie gesagt, ich will Purple nicht ausziehen. Und wie gesagt, Baller till I die, das müsstest du eigentlich am besten wissen, Mr. OG. Und wie gesagt, wir lassen euch erstmal in Ruhe. Du bist kein Baller, du möchtest kein Baller, Mann. Mr. Weiß OG. Ganz einfach. Okay, okay, Mr. Weiß OG. Okay, ich hab's verstanden. Alles cool. Wie gesagt, ich hab deine Message verstanden. Und dann ist jetzt alles cool, okay, Jake? Okay, peace. Oh, shit. Yeah, peace. Mafia Weiß. Worüber ich mit dir reden wollte, ist. Ja, ich komme wieder damit. Thema OCBs. Alright. Die gehen wieder einen Schritt zu weit. Haben heute Leute von uns eingepackt, in die Farbe ausgezogen und meinte, das ist euer Bloodout. Die haben von euch Leuten die Farbe ausgezogen. Ja, die haben zu zweit in der Hood gechillt, so, da waren halt noch alle am Pennen. Dann sind die in die Hood gefahren, keine Ahnung, wieder mit 3-4 Autos anscheinend und haben die hochgenommen und haben irgendwie jemanden von uns an der Autobatterie angeschlossen und den halt gefoltert aufs Übelste. Und was sie damit erreichen wollten, ist ein Friedensangebot. Also, ja, weißt du, was ich meine so? Und die wollten halt im Endeffekt, dass wir wieder cool miteinander sind. Ich so, ja, JK, so, woher kommt das Mindset? Wir sind gegangen, im Guten, ihr habt Beef angefangen mit dem Krieg und jetzt willst du wieder so cool sein. Ich natürlich, weil ich nicht ganz dumm bin, habe erstmal gesagt, okay, dann machen wir das erstmal so. Ich so, okay, alles klar, dann halten wir jetzt erstmal die Beine still. Ne, ich meine, ich denke mal, es ist klar, dass wir das nicht machen werden. Ich hab dir gesagt, Mann, die Motherfucker, die verdienen kein Purple.
Ja. Das hat nichts mit euch zu tun, das hat nichts mit OCB zu tun, mit Frontyard, gar nichts, Mann. Hier geht's um Purple, ha? Hier geht's um Ballers Nation, Motherfucker. Ja. Und was sie da abgezogen haben, Mann. Erst snitchen die bei den scheiß Cops, Mann, und dann verstecken die sich bei irgendeiner scheiß Mafia. Ah. Falls hier irgendwie ein Spitzel von dem auf dem Dach steht. Ich werde jetzt meine Knarre ziehen, oder wir werden unsere Knarren ziehen und auf euch richten und euch hier wegschicken, alright? Alright. Nur für die Show. Ich weiß ganz genau, was du meinst, ja. Alright. Zieht eure Waffen. Und ihr verpisst euch jetzt hier. Sag mir, die sollen runterkommen. Ruf's mal aus dem Auto, fahr dahin und ruf. Komm mal runter, Mann. Steig dir aus, seid ihr Toten. Alle die. BLS from the west, I've Los Angeles. Trying to find my way back, but the map was made of cannabis. Better hurry up and find another way to handle this. Burned every tree, now there's none to hang my hammock with. Trying to patch up all my damages, stagger through the madness, throwing hatchets at the manuscripts of every maggot on the planet trying to rap and spit. I cop your album, but I'd rather read a bag of shit. Smoke a spliff that's been dipped into madness, and take a step on your neck and get a cracking, bitch. It's BLS, friend the blessed, but he's hazardous. As tobacco is the mammals, he's standing in a buffalo flannel in Amsterdamalus. Couldn't find a candle to handle up as I channel this. Brandon, now the phantom, abandoning all the analysts. Turned every critic into advocating panelists. No more time for the trash talk. I got shot. Yeah. I always felt like I'd be shot. Are you afraid to die? Somebody try to do me some harm. Or do you want to live forever? Because a lot of people don't like me. Tell me, what's wrong? They wanna bury me, I'm worried. I'm losing my mind. Look down the barrel of my nine and my business blurry. Falling to pieces. Am I guilty? I pray to the Lord, but he ignores me, unfortunately, cause I'm guilty. Show me a miracle, I'm hopeless. I'm choking off marijuana smoke with every token. It's like I'm losing focus, falling asleep while I'm in service. When will I die? Forever paranoid, nervous, because I'm high. Don't mention funerals, I'm stressing. Wir haben hier was, Lila Karre. Link, die sind hier bei uns. Wo? Wo sind wir genau? Klepp, am alten Treffpunkt, sagt er. Am alten Treffpunkt, ja. Treffpunkt. Jo, ich ruf alle an. Happy birthday, bitch, you know you should have did it. Everybody's dying in my necks, who can I trust? Will they be G's and then look at me before they bust? Or will they kill me while I'm sleeping? Shoot to the head while I'm in bed, leaking blood on my satin bed. Is there heaven for a baller? Getting suspicious of this bitch, the line's busy every time I call her. Nancy telling me to visit, who else is home? I check the house before I bone, so we all alone. After another hit the highway, see you later. To all the players, watch the flyway, a nigga played her. The bitches telling all the homies that I can fuck her like no other. Now the mother bitches wanna bone me. I'm under pressure getting drunk. Somebody help me. Ja, Leute, mach mal in die Pforten hoch, mach keine Faxen, ja. I see my enemies, they creeping. Don't make me blast. I watch the 5-0s rolling. Motherfuckers pass by me like they know me. Smiling as they laugh. I put up my middle finger up and I dash. Niggas don't like me cause I'm thugging. And every day I'm a hustler looking to get paid. If I know that in this hotel room they have food every day, and I'm knocking on the door every day to eat, and they tell and they open. Part two, still ballin'. Corrupt up in this motherfucker. West Side. Now ever since a nigga was a seed, only thing promised to me was the penitentiary. Still ballin', riding on these niggas cause they lay in a 6-1 Chevy, still heavy in this gang. Can you feel me? Blame it on my mama, I'm a thug nigga. Oh, ein Schuss. JK. Ja, Mann. Wir haben eben telefoniert. Ich hab gesagt, ich melde mich. Genau, ja. Und weißt du was? Du ähnlich gemacht hättest, dich gemeldet, so wie du es nie machst. Du sagst, wir machen dies, wir machen das, wir wollen reden, dann machst du es eh nicht und du hättest dich irgendwo verkrochen. So wie du dich vorher bei Kurt verkrochen hast. Nur jetzt hat Kurt keinen Bock mehr auf dich, ja?
Weil du irgendwie respektlos bist oder was hat er mir gesagt? Irgendwie sowas. Unter deinen Worten nicht halten kannst, whatever. Jake, das Ding ist, du sagst zu deinem eigenen Cousin und zu einem Ballers OG ist kein Baller. Du bietest ihm an, die Sache ruhen zu lassen und sagst, er soll die Farbe trotzdem ablegen. Naja, versteckst dich bei Kurt, verleugnest deine Roots, hast dein Flag nicht dabei. Ziehst einen Anzug an. Hast die Farbe verraten. Ja, jetzt hast du dabei, hä? Wo warst die letzten Tage, Jake? Ja, wieso stehst du nicht dazu, was du bist und wer du bist? Ja, sind wir dabei. Ja, das sah auf jeden Fall, dass hier bei Kurt waren anders Auto, aus. Oder? Da warst du im Auto. Warum hast du dich so bei Kurt versteckt, Jake? Wieso und warum bist du jetzt nicht mehr da? Weil ich keinen Bock habe auf dieses Versteckspiel, ganz ehrlich. Aber wieso bist du vorher dahin gegangen, Jake? Wieso hast du nicht weil den... Weil mich eine Y dahin geschleppt hat. Weil die Angst hat um mein Leben. Und dann ist die ganze Scheiße passiert. Du denkst, ich bin glücklich, was Y gemacht hat? Denkst, ich kann sie in den Augen schauen, Mann? Ganz bestimmt nicht, Mann. Die hat dich verraten, die hat auch mich verraten. Das weißt du ganz genau. Ja, JK. Aber weißt du, was der Fall ist? Du stehst im Endeffekt hinter einer Y mehr als hinter deinem Cousin. Und einem Ballers OG. Das ist Bullshit. Nee, ich ist stand, es nicht, JK. Ich stand nicht seit dem Zeitpunkt nie hinter Y. Hinter dem stand ich auch nicht. Hinter dem Patchy auch nicht. Was sie gemacht haben, weiß ich nicht mehr. Die wollen ja mitgehen. Und auf einmal sind die da, weil du die zurückgeschickt hast. Keine Ahnung. Entweder haben die das von selbst gesagt, dass sie bei mir bleiben oder nicht. Okay. Jake, was aber der Fall ist, wir haben uns damals gegen dich entschieden. Was heißt damals? Vor anderthalb Wochen vielleicht? Ich weiß es nicht. Limo nicht. Weil du bist den straighten Weg nicht mehr gegangen. Du hast nicht das eingehalten, was du gesagt hast. Mal wolltest du den Flieger nehmen, mal nicht. Hast meinem Bruder, deinem Cousin, verboten, sich mit Brooke zu treffen, weil du auf dich stehst? Keine Ahnung so, Jake. Ich weiß nicht, was ich davon halten soll. Du hast dein Gesicht auf der Straße verloren. Du hast dein Standing lange schon verloren, Jake. Und, was war das jetzt gestern? Mit Hayes und Amy und Maddock? Warum zur Hölle schließt du Maddock an der Autobatterie an, JK? Nee, das war ich nicht. Ja, du warst dabei. Ich war dabei. Ja, das ich reicht mir schon. Sowas, ich hätte das niemals gemacht. Was deine ich? Sprüche aber genauso gedroppt dazu, Bruder. Ich habe meine Sprüche dazu gedroppt. Ja. Und? Wo liegt das Problem? Du hättest es verhindern können, Mann. Ihr habt mich doch auch leiden gesehen, Mann. Ihr habt doch auch jedes Mal gelacht, wo ihr mich gesehen habt. Ihr habt mich doch disrespected. Ja, du bist auch eine Lachnummer. Du bist eine Lachnummer, Jackie. Genau das ist der Fall. Und weißt du, was mir verdammt wehtut? Nicht nur, dass du ein Baller bist oder ein OG, sondern weil mein Cousin bist und meine Familie bist. Und du und Dope seid die einzigen, zu denen ich noch Kontakt habe. Oder wann war ich das letzte Mal in Kuba? Du müsstest ganz genau wissen, dass es schon jahrelang her ist. Das ist jahrelang her, ja. Aber JK, mir blutet mein Herz, verdammte Scheiße. Ja, ich hab mich gegen dich entschieden, aber im Guten, JK. Wir sind im Guten gegangen. Und du hast nichts Besseres zu tun, als dich bei Anzugtriggern zu verstecken und deine Route zu verleugnen, JK. Wer bist du? Du bist doch immer der straighte JK, der King von allen, hä? Du bist doch der OCB, OG, der das Set von seinem Dad übernommen hat damals. Und dein Dad ist kein verkehrter Mann, ja, das weiß ich. Aber es ging nicht mehr. Aber verdammte Scheiße, Jake, das, was du angerichtet hast, die letzten Monate und die letzten paar Tage und Wochen, das kann man nicht mehr vertreten. Du hättest kein Zuhause gefunden, weder in der South, West, East oder North Side, nirgendwo. Denkst du, dich will noch irgendwer irgendwo haben, Jake? Jake, du hast dir zu viel erlaubt in letzter Zeit. Du hast gesagt, was war das, Maddock, irgendwas mit Bloodout? Ja, zu Haze, du sagst, das ist unser Bloodout. Wie sieht ein Bloodout für dich aus, Jake? Wie sieht ein Bloodout für dich aus? Dass man nicht mit Leben rauskommt mit der Sache. Man denkt, ich kann einen Baller Bloodouten, den ich mag. Nein, kann ich nicht. Ja, musst du aber, Jake. Du hast aber auch immer gesagt, dass du mich Bloodouten willst, dass du alle Bloodouten willst, Mann. Ja, ganz genau. Das habe ich gesagt und ich habe es damals nicht übers Herz bekommen, richtig. Weil du mein Cousin bist. Ich werde das immer noch nicht machen. Ja, Jake. Aber ich habe mich geändert. Ich habe Leute hinter mir stehen, die meinen Rücken stärken, JK, die meine Meinung vertreten. Und verdammte Scheiße, JK, das, was ich heute machen werde, ist alles andere als das, was ich je gewollt habe. Ja? Du bist die letzte Person mit Dope zusammen, auf die ich je schießen würde, JK. Die letzte Person.
Und ja, durch dich fließt Purple Blut und das wird heute enden, JK. Warum? Das habe ich dir eben erklärt. Du sagst zu na Haze, dass es wieder Bloodout ist? JK, ich glaube, so langsam ist Zeit, dass du weißt, was ein Bloodout ist, ha? Willst du ehrlich, dass ich umgelegt werde jetzt? Willst du das ehrlich? Das ist nicht nur besser für mich, JK. Das ist nicht besser für Slim, Madoc, Ice, Haze oder sonst irgendwen. Weißt du, für wen das besser ist? Für die Ballers und für Purple. Für die ist es besser. Weil du ziehst den Namen und die Farbe einfach nur noch in den Dreck. Das Standing, was du damals in L.A. hattest, Jake, du warst ein straighter Typ. Du hast immer zu deinen Sachen gestanden. Du hast die Leute im Griff. Aber jetzt, Jake, guck, was aus dir geworden ist, verdammte Scheiße. Ein Anzugträger, der in seiner Freizeit wieder Hutklamotten trägt. Ich bin kein Anzugträger. War ich nie. Deswegen bin ich wieder auf der Straße. Ihr macht euer Ding, ich mach mein Ding. Wenn du wirklich willst, dass ich jetzt sterbe, Mann. Dann ist es komisch, Mann. Für dich ist das komisch. Dann kann ich dir für dich nicht in meinen Sachen helfen. JK, ich brauch schon lange nicht mehr deine Hilfe, hä? Du brauchst meine Hilfe. Die brauch ich schon lange nicht mehr, JK. Ich bin schon immer gut so klargekommen, hä? JK, OG von den Original Covenant Ballers, hä? Damit du weißt, was ein Bloodout ist, guck mir ins fucking Gesicht und du wirst sie jetzt am eigenen Leib spüren. Du wirst Purple bluten und das war das letzte Mal für dich, JK. Auch wenn du mein Cousin bist, rest in peace. 61 Kilo Tray Ballers for life. Oh shit. Dass ich meinen eigenen Cousin irgendwann umlegen muss. Hab's nicht anders gewollt. Rest in peace, man. Okay, Mann. Oh shit. Hab ich das alles in der Tüte gemacht, oder was? Ja, das ist alles drin. Now every time I see you catch a rolling in packs, for the life of me, I cannot see why you don't know how to act. Love the clan when you're deep, but when you on that solo creep, out on the streets, you don't hear repeat. Nigga, it's a goddamn shame. Somebody explain why they send a bad boy to play a grown man's game. Tear that ass out the frame, completely get that ass kicked. Woke up on the street, but you be sleeping in the casket. How long will it last? Nigga, don't ask. Just be first to blast. Outlaw on the mask, trying to be the first to see some cash. My shit's classic. Like my nigga, Nate, go get the tape. We'll keep the nation anticipating it till we break. Money made me evil, cold cases got me stressed. Niggas aiming at my head, but I still wear my vest. I don't give a fuck, motherfuckers. I'm low, they all ducking with my gun smoke. You ain't shit without your homeboys. You probably run at the sound of funk. I give a fuck, you niggas is pumps. Without your homeboys, you be the first to reach in your trunks. You scary niggas is pumps. You ain't shit without your homeboys, nigga. Und JK, rest in peace, huh? Yo, rest in peace, JK.